Mein Job ist es, auf euch aufzupassen. Ich muss eure miesen Tage verhindern. Läuft zwar euch schlecht, bin ich schuld. Ben, ich glaub ja, miese Tage gibt es nur, damit man die Guten noch mehr zu schätzen weiß. Dieser Tag ist ein absoluter Albtraum. Ein furchtbar mieser Tag. Ja, furchtbar und ätzend. Ein echt dober. Fürchterlich schlechter Tag. Also, wisst ihr, was ich denke? Ich denke, dieser Tag ist Scheiße! Ja! Richtig, ja! Scheiße! Ich hab euch so lieb. Kommt her! Kommt, Knobbel. Von mir hier. Er kriegt keine Luft mehr. Von mir hier. Ja, ich hab euch so lieb. Ich hab euch so lieb.